So, wie schaut's denn aus? Da speichert er. Und ich gleich nochmal. Warnsystem ist deaktiviert. Bleibt da so. Oder so mal. Da waren wir doch schon mal, oder? Kann das sein? Ich glaub, dass er da rein möcht. Ins Portal meiner Wahl. Oh Gott. Das trifft dich ganz gut. Alter, da ist wegdroschen. Ja, das drum da, ha? Geh doch, ha? Der Mann sucht mich. Also, da sind wir schon. Was sagt er? Schon wieder fort. Ja, pass auf, so schnell bin ich nicht. Aber der Geist. Warte mal. Einmal betätigen. Und durchdroschen schon, oder? Ja, pass auf, Talon. Da mal ein Kistel. Ach so. Hätte man die Kisten zusammengehaut. Scheinbar mit begrenzter Dauer. Moment, ich hab's gleich. Scheiße. Ja gut, ich hab schon. Ja, pass auf. Ich hab's geahnt, gell, dass gleich wieder kommen. Oh Gott, schön. Ein Spiegellabyrinth. Da bin ich immer. Ja, wie gesagt, meine ich. Ich weiß net, sin mer richtig dran? Ich befürchte, mer rennn im Kreis, ha? Kann des sei? Schon, oder? Wobei, das is gut. Pass auf, die Munitionsnummer. Da die schleiche ich mich. Ja, pass auf. Da kriegen mer jetzt. Talon, wie schaut's denn aus? Eine Übersetzung? So, wo is er denn der Pleitegeier? Aa nimmer da. Ja gut, eine Erfrischung. Die Kopfübernummer. Wahrscheinlich da eine. Nochmal Heilung. Scheiße. Pass auf, der Scheißdreck da muss weg, oder? Oder net? Pass auf, wo sackt des ei? Okay. Ah, do je. Geraus. Die hant e bissje Munition verdrunke. Oh Gott, die Schattel hummer. Widder mol. Also, do je, do möcht er hi.